Musik Ich sollte dir viel öfter was Nettes sagen. Das ist wichtig für dich, ich weiß. Ich werde versuchen, mich zu bessern. Langweilt dich das Leben? Dich? Weiß nicht. Darüber habe ich noch nie nachgedacht. Ich finde unser Leben immer noch spannend. Wenn du nicht zufrieden bist mit dem, was ich bringe, dann leg dir doch eine Geliebte zu, die ein bisschen aufregender ist, ein bisschen mehr Fantasie hat. Ich tue wirklich, was ich kann. Ja, eben. Wir hatten es doch immer gut. Oder nicht? Jetzt weißt du es und das ist die Hauptsache. Ich weiß gar nichts. Geht ihr schlafen? Es ist spät und du musst morgen früh raus. Ja. Um neun habe ich einen Termin. Ich glaube, jede Lösung, egal welcher, ist besser als das. Wenn du wüsstest, wie oft ich davon geträumt habe, dass ich dich erschlage. Dass ich dich umbringe. Dass ich dir ein Messer in deinen Leib stehe. Gott, ist das schön, dass ich dir das endlich alles sagen kann. Ich müsste eigentlich was fühlen. Ich fühle aber nichts. Ein bisschen Mitleid vielleicht. Ich bin gescheitert! Ich habe Angst und kein Zuhause! Wir hätten das Schiff früher anfangen sollen, uns zu prügeln.